Hey Leute, heute vor fünf Jahren habe ich diesen Song It's Up To Me komponiert und mich damit bei Dein Song beworben. So viele von euch haben gefragt, ob ich den nicht nochmal neu aufnehmen kann. Also jetzt für euch eine ganz andere Version von meinem Song It's Up To Me. Ich hoffe, euch gefällt's. Viel Spaß! So please set me free and let me be. Bis zum nächsten Mal.